Schöne Woche. Mal so apropos Kleinigkeiten, Erev Shvi'i של Pesach, מגיע תרן, דגרויסי קדישה, וסיינדי צריך דפייסך, סייבטוף על הידישי קינדר דוילים הסליונים, רייב של אלפן, אביסל די ניון הפישי של פייסך, יאי דריד גאי תריבר, סגאי תריבר, יאי דרן הקינקטון צבוס על הפונקים במסויפה של דור. שביעי של פייסך היא דגמר פן פייסך, אז היום שגרד אלה ניונן פין סיידנח, זה הבחינה פי שבס, ושבס הבחינה בסמטרוניש ביתן, הבחינה פי ראש השונה, אבל שגרד הרי ני בעריכס, ידע מול ודע שבס, אין היום תפגי תרן, ידע מול שלו ששתי תנספו מהקדושים, אז היום צריך שגטרוף מתנתת נעשה קצת, אין גלח דרש תרגע מטרף צריך מתנתתן, אם אתם ביתן אלה בקוש, יסידו סנישיין, אבל דרש תזך ידסים לך מטרף צריך מתנתתן, אבל זה יבא מעל צריך שמברנג זגנן, דוס העל עמוד בבחינה פנצרס, יספקר תדוס דרוץ נשם דף מביתן, קושו לאי פרדסכם, אבל חוד שגם צצת אלפינס מזול קננו מאחוב הסדס, מזול שום קמניס, מזול קנן דין נגן צצת. ידוס את הבחינה, בוז רששו נטום מזח יש ביתן, רששו נפקר את מג מנור ביתן פרן כלל, ביתן גל לקבוד מלחיסכו, דעיקה סימחיס, אבל שפייתם מסיקים צמחסטויר, ידבחינה פנצרס, ידבחינה פיקוש אלי פרדסכם, ידוס דר זמן, וששתה את נזור הרקוד שמדף זך בעתם. דווקא הצרס תהיו לכם, ידבחינה פנצרס ודווקא לכם. ידוס דבחינה סמדף סמיטנמן, ידוס דזל בבחינה, וסייה דמול ידוס דבחינה פנצרס, ידבחינה פנעיל השחג, כנישין, במלם צחצם, Sie sind nach Astoria und haben sich zusammen auf der Öfen von der Kufe, es haben mich abzuhauen, einen mit dem Zweiten. In derselbe Sache ist der Beginn von Knischen, der Beginn von der Zeres, was die Schwie של Pesach haben mich sich schön. Sie sind maßen nicht Schwie של Pesach, Achen של Pesach, aber der Beginn der Abzuhauen Schwie של Pesach, der Inni von Achdes, du ist der Inni von der Sphäre, sie müssen sagen, sie sind der Inni von Achdes, du ist der Knischen, Toin. weil dem uns, wenn sie kommt, der Ruppe der Bruches, Gashmiz, Verrochnis zusammen, ist als seine Keile, Machzigbruche, mit seinen Schulen. In Dussi der Ratsche, Techpozis, darf man mehr Assem sein, der größte Kedische, darf man machen Keile, weil es keine Mitte mehr in der ganzen Zeit, in Dussi jeder Mund der Beginne von der Zeres. Und so passt es, weiß man schon für Kedische Slaiwi, a jeder Mund der Beginne von der Zeres, bepasst es in der Ringe, wenn sie nicht tun können, extra Mitzwe, sie noch am Turnisch arbeiten, דוסי דבחינה פסימחסטויר, דלוי ודעלה יומטוי ומפרדם, אינדוס דבחינה פשווי של פייסך דלוי ודסיידרנחת, אינדוס דזל בזך דבחינה פשווי, דוס אלמו בפשט דיני פנצרס, ונסינורדו איני פניסר עשי אסמלוכה. אבל דוס אוכל למעשה במזייטים כדי שסלעי ודוס דבחינה פנצרס, יהי דמול דזמן פנעיל השחק, צמצנם ודגנצה קדישה, ימחן קיילים, כנמיצנם ודברוכס, רוכניס וגשמיס ופגנצה צד. אם מזייטים כדישה סלעי ובואים וכאיני נזוכת אז הבחינה, אז דווקא אז עשרת יום תבוס ונשתו כאן אקסטרה מצווה, היא כדאי צמחן קיילים, איזמרדו האיני צמחן קיילים פדאור. אידוסי דה קיילים דייס בוס מבית אב גשמיס, אין די גשמיס וסיקים דמו צרופ את השייף הקוידש, אידוסי דה קיילים פדאורך נזוכת. ממילא וייס פן דחזה איני פן עזה הילי גטוק, מערו הרוינה של יוסף, weil der Heilige Tugus mit Gai Taran gibt in der Charan in der Inje von Jesod schon bei Chesed. Jesod allein hat sich abgehend für Chesed, weil Chesed darf man achten ihm, soll sein Abbas Hashem in seinem Jahn verkehrt. Wo du es allein in der Beginn von Jesod, im Amayli Jesod schon bei Chesed ist eine starke Beginn. Ma Ru hat zerifiert von der Schumayim. Am Zad der Erd Schwie של Pesach ist mit Beginn des Pesach, ist der Beginn von Kol Hashvin, Chavivin, ist der Beginn von Malchus. אין צמצת שייני, אין דבחינה פין דספירה, אין זכה בחינה פין יסוד. ולמעשה די תוגי דובי דבחינה, זה דבחינה פין משיח ביוסף, אין דבחינה פין משיח בדובית. ידע עין הדף מגלזה ננזיך, דבחינה פין משיח ביוסף, אין דבחינה פין משיח בדובית. אין המצוי חזן, את הכזן דגיל השליים, ובניס נעשי דני איגול, מזית אין דף תויר, פין שביעי של פייסח. in al kapunem geht reine basich daf unke mishi shel peisach selbst da gewisse bkhine ma ru a roine shel yosef de ganze kris yamse fenomen de bkhine fin yesod de bkhine fin yesod dus de ganze zach
ודיין אמ זך בכוח פון יוסף צדיק אפיל זי שייט אלולי ואלולי אבער פון דאס ווינג דך שטייט דאס נישט גווען זי גווען קאנער ווערס מאמעש דיין אמ זך גייט בקדיש אפיל מי גווען מיט צד איך דעם תשע רטים אלולי אויף דאוויד זור וואל דה קופס גווען קרים אין אפיל אין קדיש איז אבד אבער אין קול זי שטייט אין קדיש אויך דאס גווען געוויסע פרינס שטארקע פרינס פון קדיש וועט ער אין אלס אין זולכע נורן שחיס פון דעם Du sie schwische Peisach kim taupa auf in Kedische Vatare. Es kim taup te kine mit dem Ingen. In was te kine mit dem Ingen, in dem is alles tuli. Da fahre in dem tuge du schedichem, weil sie geit weg de Ketrigem. In mir seht bei Kiri Asiyam, sie gewinnt die größte Ketrigem. So mich kann das so gefahrwuss. Aber der Maße, dem uns gewinnt die größte Ketrigem. Is in dem tug, wer die größte Ketrigem wird butel. Was auf viele Schedichem, was auf dem du die größte Ketrigem. Is alle Schedichem wird nimmschach in dem tug. In einem solchen Zahn, der richtige Schedach für ich, hat Kitsche, welche Schrinte. In paar Nusse, was also ist schwer. Alle Schedichem, ihre Fies, kommt auf in dem tug. Is meile za gewaltige Pchine verwus, weil in dem Tug, wo sie wird artikeln in dem Minion, is meile wird teuser Dalem, wird nimmschach Parnusse mit alles. I dreifst du soll helfen in dem Tug, soll jeden solche sein zu alles. Aber die Iker, wo sie jeden will, solche sein in dem heiligen Tug. Weil Joish Hashem, bei Joim Ahi, der Tug ist geurem, heilige Tug. Und der Eibisch ist der Luft, das ist so ein Mead mit Zerro, immer jüdische Kinder werden Nitzel von den Mitzrayim, der Schuhen, der Sonne Yisrael, in der eigenen Paare, mit der eigenen Mitzrayim, die Klippe von der Indien, von Mitzrayim, Erwa, Surat, Stiefe, Simo, in dem Tug steht ich in Zerro, Kudish, zu Akku, Anau, Merus, Weim, Mashiach, lo, ich bringe der Medrash, Arai, als Yeshia meint mir, Ben Yune, Kedische, ist in dem Tug, ist mir Siegel, bei Joim Ahin, Teva, Abri, wo der Eibisch der Luft, jeder Idus, Retzem, wird Nitzel, Mead mit Zerro, mit dem Indien, אם סיברת ויערסו לסמצרים, מה יסיברת עם גנצם בוטל? ורסי וילנו. אם ויערסו לסייד הגדולה שעוז השם במצרים, מדי תוקם זין דיוד הגדולה דיישי אס השם, ויירי עומס השם, מדי תוקם בית ציזוי חזן ציר השמיים, בית ציזין דמייבשן, זין דמייבשן, ציזין על כל צעד ושאל. זין על כל צעד ושאל דמייבשן. וימיני בשם, דוס די כזוי חזן ציימיני בשם, ציזוי חזן וימיני בשם ממוישה אבדוי. ורעשו שפחה ליום, מה שלאירו יחס כלבן ביזי בנביא, דה נידריקס דמנט שמות שנגרית הסחמולין דה מסורי רפה נעשה ונשמה, ודה נעשה ונשמה דוס יקימי וקיבלי אי פצחום פירם, אם איזך שפטר מתקדם ברנסי דנחת, ברנסי דנחת עם הזוי חה, ונשמה כוילה בבוי אל הקודש, aber später ist mir nicht mal Pisgam am Melech, der Pchina von Schwie של Peisach, kol השווין חביבין, וזה Pchina Smalchus Kirabu, היא ברנסיית בשווי של Peisach, כי מפנון זה דגרס את הבחינה, אבל כל הנושים אפילו דה ניטריקס את הבחינה, איתן יקול ולאין. אפילו בסך השגיחה ברנסיית, אנחנו נדחף משווי של Peisach. ושווי של Peisach, זה רעס ושיף כל היום, דה ניטריקס את הבחינה, כזה אין דמי ושן. אבל דיקריזם, זה לסמיתם, נגנץ יום את זיך. יהודי אפין קבולה, אז הבחינה, גדלס רישן, גדלס שייני, אין גדלס שלישי. וסקסיידר ידעו דבחינה פין גוי ללאו פני חוישך וחוישך מפני יויר, דרעי בשל דרחמונס אופי יידיש הקינדה נשם טרמנינס, אין מי זה הריבה גן קטנס אין חוישך אוכת מדי פעם, באוי פין כלולי בלנסיידר נחתיס גדלס רישן, אין שפייטר רק תחשנו דבחינה פי ספירה, אין שפייטר ידעו דבחינה פין גדלס שייני, מזה תפאר שלי של פייסח פנוח מולגדב גן רוורס, אין נוח מולגבין קטנס, אבל שפייטר שלי של פייסח קים פנונס את גרסת האוירס, ודוס דבחינה פין גדלס שייני, אין שפייטר דף מבט את השוורס ורם ביז מזויך את גדלס שלישי, ודוס שוויס, ודוס דטוירה, ודוס עוד שנקים, דוס את הרד שטכפוץ. יצ גייפ נרן אין גדלס שייני, צי דגרויס האוירס, על דרעי בשטר אלפון, זה לכן נגיד סיגרט מסידף סיזן, עם פיל דה מייבשטן, עם זך מקש הזו מתמייבשטן, זך שכן אופק מפניהם, עם זו ויסנה וימיני והשם עם מוישה אבדה גאי ציזמן, יי דריינר עם זן צדיק, יתר מבחיוי מירום זויכה גמין, ציקן את צדיקים וסמירום זויכה גמין, דרעי לגרוב מתנקרת שמרבה, דרעי בשטר אלפון, וסמגזים בזי השבי של פייסח, מזעור זיגן לפן רייבשטן, נדתך אפילו בצדיק אימן, תולצו מצרוג רבה וחילי, דרעי בשזה ללפן ולסקן המיתם המזיך. חזוג נוחיים קליים כעת מדי מפמסה עם זן, אז ישתית, ישתית, אז היא, דרעיני אמפין, ודחזל זוג נדרעי בשלה צחוק גרעת קו היוחל, ודעיד נמש גזוג כאן, ודעו בסק דשמה משגזוג כאן שיר, נור דעיד בשביל של פייסח, ופלרגיחה פתם דף זוג שיר,
Aber der Esbo schon geht für den Preski amol als ad der Schatz von dem Mistake als Fahr der meine Schach gewinnt die nicht Fischir beim es ist alles bekäuft von du besagt durch in den Zadikim aber Fahr der noch gewinnt Schach weil der Luschen ist hat gewinnt Reis in sich eine Woche später gewinnt Reis von Gemurre als der Rini Fischir mit Allel ist ein Pashtes in Chazal aus dem Ein Rhein in Chashemazberg der Reim bei Arichas in der Friedige Schirren, aber Kapunem ist die Stadt im Psykte, ein Neumir im Allen, Eilu al Mapalusa של Malchus. Und wenn sie steht in Gemurre, ein Neumir im Schirre, aber man sucht nicht kein Allen bei Pirem, weil Akati Avdaya Hashvairisch, und du sollst doch schon ein Psykte, ein Neumir im Allen, Eilu al Mapalusa של Malchus. Und es doch pusht, wenn man schmissen, an der Ingen von Allen im Schirre, das ist eine Sache, wo es beide die Beginn von Ko, wo du es der Beginn von Yasser Israni ko, wo es mir läuft auf Mapalusa של Rishuim, ist mir meile du sie der Ringe für Schwischel Peisach ist er weggestellt geworden der Beginn von Malchus. Und ich leite dich Hazar, du ich dich sieb noch ein Kisach am Ayoz, meint mir Ayoz Yishu Moishe, der Malchus Shumayim wird er weggestellt Schwischel Peisach. Der Mensch wackelt sich noch, aber wem wird man er weggestellt Schwischel Peisach? A viele der Jidom schon solche gewinnt, der Eures waren seit der Nacht, aber sie noch ist gehen er weggestellt. Nuch ein Kisach um Ayoz. Jetzt ist er zart, wenn wir können sich wegstellen. Im Dussi der Beginn, was steht da doch, du, ich sieg, Piu, Poschu, Bachochmu, weil Piu, der Beginn von Malchus, ist um die Jiden Seuche gewesen, alle Jiden am Masse gewesen, Richa Koidesh, aus Jusha, Moishe, Vnei Yisrael, wo es mit Zad, Decho, die Depschat, aus Jusha, Moishe, Vnei Yisrael, als Moishe hat vorgesucht, in die Jiden haben noch gesucht, aber mit Zad Scheine, Seipen hat die Jiden am Salein auch Masse gewesen. Nur durch den, was man sich mit David gewesen, in Zadik, was man Wattel gewesen, so haben sie jeden Masse gewinnen für sich allein. Ist der jeden am Zöche gewinnen, Piu, Poschu, Bachochmu, so ein Masse gewinnen, ein ganzer Heiligen Teure. Das ist der Beginn von Vayike, Nagen, Amma, Nagen, Vatiu, Laviad, Hashem. Aber du ist gewinnen, ein Beginn von Verkehrt. Man sieht dich, Hazal, das Sod, für den Duvid, Mismar, ein Mismar, der Duvid. Aber du ist gewinnen, ein Beginn von Duvid, Mismar. Der jeden am Masse gewinnen, in Verkehrt, der kann Nagen, Amma, Nagen, sie kommen später. Aber du ist der Beginn von Schirr, was noch nehmen mit sich, ein Wissen, oder ihnen von Singen, können solche dann zurück, ein Kodesch. In dus was man nimmt mit sich dem Schwischel Peisach, der Ringe von Singen, wo du sie der Ringe von Duvid am Melech, wo du sie der Beginn von Malchus, und von dort auf uns Matige, wenn später am Weiss Amigdash, und sie von dort auf am Achsage, wie Jiden mit Schive, und du sie der Jesod von Baal Shem Tov Nefesh Duvid, sag mir da, wie gesagt, in Simcha של Mitzwe, was kommt doch von Ria Kudish, in der ganze Inne von Schire, wo es war Ika, Nagna, Managna, wa Tiyo, Laviyad Hashem, und sag mir, rach, gesagt, von Atzwe, sind von die alle in Junim. Is me meile piu poschu wa chochmo mis male de inif im malchus bis chochmo. In nuch in kisachem ayoz. In keshe, weil keshe ze kom ze neufel, der zman fim apelusa shel rishuim, fim apelusa shel malchus, iwert nuch in kisachem ayoz. Aber in yunayni darf man wissen, verkehrt, was sie gehört von uns, ad ordeim es wird nisale malchus shumayim, wird me meile im apelusa shel malchus. So, drei bis der elften Tage, mir geht daran in dem Tug, wo sie wird mit Palusa של Malchus, und mir solche Zinuch in Kisach und Majoz, so nes alle jeder hier dachten sich abchinen für Malchus, und sie wird da weggestellt abchinen für Malchus, weil sie als Mann von Tikinim an der Nutte Brie suchen nach Malchus, als sie wird Tikin an Jesod, wird mit Meile Malchus, und durch den wird mit Kämen verstehen teure Schwalpe, durch den versteht man die Inni von Bittelzi Zadikim, die Bchinen von Vayamine Vashem mit Moishe Avdoi, Sie soll drei bis zur elften Tage, wir sollen solche sein in dem Tug, jeder einer soll solche sein zu Malchus, jeder einer zu Malchus auf Sanhäufen, Rebbes Fachsidim, in Tates auf Kinder soll um der Spur, in Männer auf der Waber, jeder einer in Samchine für Malchus, ich soll nicht mehr während der Malchische Beklippe, ich soll nicht alle während der Malchische Bekdische, In der Eifische soll helfen, dass solche sind, sie fielen da auf in Schwischel Peisach, im so unkümmens Schwischel Peisach, sie wussten da funkümmen. In der Eifische soll helfen, dass solche sind, sie gaschmi es auch, sie dich ein paar Nusse, jeschie es, ihre Fies für alle jüdische Kinder, im so solche sind, sie alles wissen, auf solche sind, auf freilichen Jomtev.